erwarten uns keine Kriege, Klimawandel, der Anstieg der Meere, sondern InfluencerInnen, gähnende Leere, ein alles verschlingendes, offenes Pappmaul. Viral geteilt, multipliziert, als YouTube-Clip, als Deutschpop-Hit, mit immer gleichen Streicher- oder Bläser-Samples produziert. In ihr gedeiht ein Mangel an Aufmerksamkeit, als eine Chimäre, ein Chamäleon. Dass jede Idee auf Esspapier druckt und mit Klicks und Zuckerguss belohnt, wenn man sie an den Feed verfüttern kann. Wenn sie portionierbar verkäuflich ist, in kleinen Tüten. Jetzt auch aus Papier. Content für die Seele. Es spukt in dieser Welt. Sie ist besessen. Und ich habe einen Albtraum. Ich sehe eine Wüste in den Köpfen, bewohnt von Hunderten, Tausenden, Chinohosen tragenden, neoliberalen Digitalnomaden, mit ausrasiertem Nacken und auch sonst gepflegten Haaren. Meistens ziemlich altklug. Meistens darfst du alles, solange du nicht nervst. Solange du korrekt bist, also so wie sie und ich kämpfst für Social Justice. In ihren Augen darf man alles. Hauptsache ironisch. Protest ist ein Produkt und es muss zu dir passen. Gegen Klimawandel oder Kony. Vegan und bibeltreu, pro queer. Mach ein Foto von dir. Ein bisschen Anti ist immer auch sexy. Ein bisschen rebellisch. Immer auch edgy. Niemand hat die Absicht, etwas abzuschaffen. Es soll nachhaltiger sein, vertretbarer. Wir grinden gerne auf dem Rand. Solange wir nicht wirklich drüber schauen müssen. Ich bin doch tolerant. Jeder hat seinen Platz an meinem Straßenrand. Ich bin für Refugees, aber gegen das Frauenbild der Muslime und deren Flucht hierhin. Das ist kein Widerspruch, wenn die gute Sache nur ein Lifestyle ist. International heißt Englisch. Wir sind hier in Deutschland. Hier spricht man Englisch. Und maximal Gelegenheitstürkisch. Alle sollen Spaß haben. Solange sie dafür bezahlen können. Und wenn es wirklich passiert, dass das Publikum brennende Häuser und eingeschlagene Scheiben möchte, dann wird auch das akzeptiert, abgepackt, in Flaschen verkauft, vielleicht auch zum Rauchen versetzt mit CBD oder als familienverträgliches Spiel für die Kleinen. Wir treten einander gerne mal zu nahe, respektieren keine Grenzen, abgesehen von gläsernen Decken und Stacheldrahtzäunen, den sicherlich sichersten Mitteln gegen Aufstiegsträume. Jeder kann es schaffen. Man muss nur wollen. Man muss nur wissen, wie. Man muss sich nur geschickt anstellen. Stell dich nicht so an. Beiß die Zähne zusammen und wenn du hart genug arbeitest, just do it. Unverwundet über Scherben und Stacheln. Ein Spießrutenlauf. Kein Kleingeld für dich, aber gerne die Faust. Brudi, get rich. Oh, geh wieder nach Haus. Wenn dahin keine Busse mehr fahren, dann nimm halt ein Taxi. Du musst nicht heim, aber hier bleiben geht auch nicht. Ja, der Himmel über Berlin ist für alle, aber das darunter muss man mieten. Da ist kein Platz im Prenzlauer Herz dieser Stadt. Die Mieten sind hoch, aber natürlich bio und selbstgemacht. Von weißen Feministinnen, konservativen Schwulen um die 40, binationalen Pärchen mit Angst vor Überfremdung. Ich bin eigentlich ganz anders, aber manchmal auch schlecht drauf. Fairtrade, grüner Tee, wäre ich klüger. Hätte ich vielleicht eine Idee, aber mein Immunsystem ist schwach und ich habe Theodizee. Thank you.
Was juckt dich, blaues Tier S? Was verzagt auch ohne dich? Du bist nicht durch die Blätter geflogen, in Traumdimension, brütest nicht unter der Decke, du bist aus einer Grotte gekrochene Absurdität. Leichen nehmen, Leichnam, Anbau. Heiterkeit drückt auf den Erdenboden, gleist und lässt keine Luft zu flanieren. Vom Anblick eingebunden, trotz alledem, worauf Verstreuung folgt, den Balg schütteln und befrieden, schon klebt er fest, plättet sich. Zischende Pelle, Bodenvogel, deine Iris, Skepsis, Rippen, Kopfschmuck, durchdringt der blauen S-Laserschwert. Es und du zerschmelzen zu Halmen, die duften, wenn sie krähen. Weißt du, was geschieht, wenn du den Zauber aufsagst? In deine Poren werden Federspitzen schlagen, dass das Kleid erblüht. Drumherum blenden Sonden bis zur Ohnmacht. Lila, Karpfenduft. Bucklicht noch immer dein Rücken vor dem Bildschirm. Schuss. Nein, kein Schuss. Das ist die Revolte, die Neuerung. Sie verdient ihren Namen. Winselt, kullert, aus Liebe, geläutert und weise, Andromeda. Kipp Esskörnchen über uns alle, dann Hammelruß. Zu angemessener Zeit. Das Rübenbeet malträtiert, unrettbar die frühe Erfahrung, obwohl sie verwuchs mit der Sprösslingsgestalt, Säften und Kapillaren, zuletzt der verzärtelten Haut. Um mich ist es ruhig. Ausschau, Witz kamen abhanden. Und schon wehen Flaggen von Ninive? Verbringen Dohlen die Nacht hier, seufzen sie auf den Säulen, die Eulen versunken in Beute und Raben traktieren die Schwelle. Ein Schnabelarrangement, schwere Krallen. Auf Planen sprießen Routinen, verstrickt wie die Atome sind. Doch immer auch in Distanz, ins Endlose gestuft. Hüpfe ich oder hänge ich an, formlos oder geballt? Eine Kröte springt in den Seerosenteich. Ihr Umhang drosselt den Flug, ein Hauch von Erholung für Millisekunden, schon platscht es. Hochgesteuerte Farben, unauslöschliche Tropfen. Animiertheit aus dem Ei geistert rätselhaft. Der Genügsamkeit hängen Pendel an. Kaulquappen, grüne Samen, die kein Ei mehr observiert. Dieser Sumpf soll Anlage sein. Nest für die Kreiselnden und Sanften. Ein Stoßseufzer neigt sich über das Plateau, Glocke, unter der die Luft, noch in Organen gewendet, auffrischt. Die Stratosphäre ist milchig. Flächen zeichnen sich ab, sie trödeln, flockig umrissene Schemen, die in keiner Phase ausgewogen sind. Der Eisbär schaut in die Keramik. Da ist nichts als eine Staubflocke. Er selbst besteht ja auch aus Ton. Ich will den Taumel obduzieren. Wünsche mir, nicht davon zu flattern, sondern die Augen zu waschen, zu fädeln. Wie kann es dazu kommen? Also, es ist dazu gekommen, es ist ja so, fast verloren. Einen Grund wird niemand auf den Tisch hauen? Diese Frage, zurück in den Setzkasten. Abwesenheit ist alltäglich, jetzt steht sie bereit. Auch in Höhen, auf Inseln. Ein Schneeentzug ohne Staubtuschel. In der Hitze bist du high, trägst ein Body, zeigst dein Body, ohne oben fliegen kleine weiße Möwen,
Vielleicht du durch die, so ist's gut, dass die Vögel knack unter deinen Füßchen. In den Fluren lugt's, schmiegsam schnurz Tapete an und Tigeraugen riechen Tigerbalsam. Nicht wegen Hatschi. Grämend verkriecht sich's. Körpersymptome, Fingeransatz, Bisswunden, Herzschmerz, Kopf. Und die Sonne geht immer ähnlich auf. Es begeistern Streifen, unsortiert. Unter der Struktur des Teppichs nur Staub, keine Erinnerungen. Köpfchen schnellt nach oben und sieht die Ecke in rechts, versteckt. Die Kinder fangen einen Tampon. Am Brunnen vor der Reha-Klinik sonnen sich die Alten im Rollstuhl, wie friedlich schwamm der, wie ein aufgeblähtes Bötchen, gelenkt an einer blauen Schnur. Moni, ich muss dir was erzählen, sagt die Mutter, hitzig und schaut nach Nordwest, das heißt in die andere Richtung. Hab dich geträumt. Aus Rache blüht's im Abstand der Zuneigung, fühl mich dir so intim. Steigt die Sprossen hinaus. Revolte gegen Rücksicherheit doch. Heute muss ein Glückstag sein. Schall vermengt Flimmern, macht aus Sellerie ein samtiges. Am Frühling ist alles lebendig. Falls du nach dem See fragst, den See habe ich nicht gesehen. Muss vergessen, deine Struktur und Ändern der Stimme, dein Kapital, deine Regeln, dein Tagwerk, die Rohheit und Brutalität, Perfektion der Performance und Aneignung ohne Verlust, deine Macht und dein Cover der Vogue und Chris und Chloe und Kylie und Kendall und Courtney. Bin ne Babygarnele, lieg fleischig und soft, raune das Lied der Besiegbaren ins Telefon, Tag ein, Tag aus. Was du für mich bist, ist Schutz und Distanz, doch die Geometrie ahmt um mein Zwischen. Fühl den Champagner und meinen Kopf. Zart, dürftig und schwer. Kriegt von dir nicht genug. Kim K., sei empathisch, sei nett, sag verständnisvolle Dinge. Please. Verabschiede am Tag der Blaubeeren, die getrennt von sich betrachtet, Flauschkontraste, ja, geklaut, immens aufladen, nur der Marder zwinkert. Verorte in einem Zimmer mit Fensterbogen, wenn du eine Brücke schlägst, Beine überkreuzt. Nein, Nihilist warst du nie, nur Nil hast du gerne geraucht. Verhalte dich zu einem Hühnchen, zu einem Fauchen, zu einer Mutter. Vermisse, drauf gibt's einen Toast. Wer mit Freud einen Tanz tanzt, findet sich auf Wolkenkratzer wieder. Dieses Gläsern innen rumfahren, der Walzer der Fahrstühle, wie Frederik richtig bemerkte. Vergesse es und fang von vorne an, aber nur, wenn du wirklich vergisst.
Slowing down, all your monsteras. Forking stocks, pass, forking. In which direction is it more viable? The visible slows down, point to print, point of difference, printed out on leaves, different patterns. I have plans, count crows, I have planned what grows. I would have planned a hole, or just a hole to escape. I will concentrate, see urchins, tree margins, to overcome a situation, point, point. Through entangled liana, twisted twists, in that, and that, and that, in most of the routines, enmeshed in the emerald light, depth, depth, deep, point to the point. Residue. Reconstruction in the village. Plastic domes now cover the old village. Plastic buildings with everything ready inside. The residents march to protest as proceedings in city council begin. We don't want the shower. We don't want plastic walls. But we must make space for the new. And the space for the new was made. Then I went to surf on the icy ocean that has never been there. Used a mixed sliding technique on an ice floe, just like from a cartoon Bears in the North. Under her shivering care, a jealous mother-in-law is still fighting for attention. As a garbage pit rises 66 meters high above the earth, in my grandma's cottage, new tenants take a shower. A family of three is taking a shower together. And water sprinkles into a garden that does not need water anymore, as the flood took away all the plant life back in the days, when the mushrooms were the size of a head and grew on a child's shoulders, who needed to be looked after, but was handed over as a potato sack of weight instead. When you trace the fate on your calf beyond hair, it starts to show me the face of my parents, of those strangers who I don't know for the last 20-something years. They're there. And no matter how hard they pray for the physical body of yours, let alone for your soul, to return into the old eggshell. Was it the eggshell, or was it the chicken skin? We all carry some scary. I'm watching my size and I'm amazed. I see there's a story of our planet, sometimes in reverse, but I see when I stick my finger deep inside the fat, I see all what I ate. I see what I was not supposed to eat. Peasants, pigs, goats, all the other folks. I see my parents, whom I ate, and ate till the only thing that I ever been was them, talking purely in materialistic sense. We ate each other, a bit. Maybe I'm missing my liver. Maybe I'm missing my stomach, too. Maybe I'm missing my throat, but I ate them too. We ate each other. Everybody eats each other. A bit of toe, a bit of sadness, tiny bit of sadness. It's okay. You go. You have it. Just have a piece that you want. Gray, soft, pink, or whatever. Maybe some nettle seeds on top. I watch my fat cells with curiosity. Both or few of us will become alcoholics. Jolly evening. Sorry. Puked in your bathroom, not funny. In the blueness, I see arthritis of my grandmother. I hear the complaints of my mom about the tired feet. I see hills and mountains of Bashkiria, Sergibus, Sarbay, Kurgash, Terekli, Zurbilash, Itrube, Trube, Trube, meaning pipes, the veins of the city. Here, he liked to touch me. There, she caressed me and I got ticklish. My body is a long map of stories. Varick stops the river of blood from running fast. Not enough pressure. White veins don't carry enough pressure. Carefully, maybe. Veins cannot be seen in a blue light. After some examination, I see that they are bent outwards.
Some glasses are exploding without the reason. Well, maybe it is the glasses cry out. Like I feel like I identify more with being sand and I don't want to be glass anymore. Throw up in a toilet the landscapes of Bashkiria. Parents, chunk of consumed substances. They taking the wrong route, taking a shortcut through my varicose veins. Those we share with all the women in my family. Is the ocean empty yet? Like a lightning, waiting for its thunder. I never stopped asking for you. I know it's been the same for you, because every time I'm trying to move on, you're rising behind the mountains like a terrible sun. 1 year and 4 months without your fast breathing at nights, your loud footsteps in the corridor searching for my heart. Every hunter loves its prey. Then, splitting the night in two, like a pill, a message from you, a wanted stranger, a furious lover. Is our dog dead? 5 seasons, I wander the streets of Berlin, trying to forget your voice turning blue late at night. Only with you did I have long nights. Every wasp, a cat, a mouse I meet in a street corner, I teach the mantra. I'm not alone. I'm just without you. The comforting moon filling the valley, the mountains shaped as teeth, a butterfly, your parents. Who told you about death? The first night, we kissed against the walls. Then, against each other. A winter after that, a swollen lip at the train station. You, me, and your girlfriend, strapped for the very first time. It was cold. It is still cold. The morning after, sinking in a blue bathtub, eating grapefruits, climbing Teufelsberg in the snow. Your warm hands leading me up the hill. I never wanted to go down, but you said, a good play is a short play. 68 weeks, no time is nameless, accompanied only by your smell. Memories grew under my eyelids like poisoned cakes. Here you are again, blowing away the clouds, dismissing the sun, calling out my name. How are you? Missing you, like one leg misses the other. Where are you? Sitting in a bar, drinking gin and tonic. I need to speak to you. Talk to me, baby. I'm dying in a city full of people who never speak. I want to ask for beauty. I was your black beauty. But I gave up language too when I decided to lose you. When did life become so serious? Couples therapy in Prenzlauer Berg. Your dad grew a tumor and died. The dog disappeared in the woods. My hair turned white. Will it ever snow again? Is the ocean empty yet? I know, you're always away. We were always lost. First in Rome, then Jerusalem, Bolzano, Vienna, Brussels. Abandoning cities behind, we started climbing mountains, but this love can only breathe underwater. After 6 hours of jet lag
and 12 years of gaps between us, the ocean finally misses me, and I am finally drunk. You wrote, come to me now. And I thought, you are the deep wound that never turned into a scar. You are the open cut refusing a scab. 48 hours later, in an airplane to JFK, I'm taking my favorite route against time, back to you. Back to you, in a small hotel room, sitting on the bed, our raft for the day, your eyes, two lighthouses, opened wider when I entered. The city gathered into a scream, and we swam until it got dark again. After two glasses of Merlot, two Coronas, three Glen Grant, you stared at the brick wall in Chelsea and said, you killed yourself in me. I know I did. The next morning, I woke up with no headache nor voice to find you cold and shut like you. 72 hours in New York, fighting in Union Square, naming rats in the rain, missing all the subway stations, healed you from me. 1 year and 4 months, my love for you has spread in me like a quick sandstorm. I will tear down all shelters. Der Raum, wo das hier eigentlich stattfinden sollte, fehlt ja. Und das kann ich, indem ich jetzt hier sitze, auch nicht wettmachen. Du kannst den Raum, wo ich jetzt bin, ja nicht mal fühlen. Wie kannst du ihn füllen? Du musst ihn doch füllen. Du als Zuschauer. Die Lesung ist für dich. Du hast dich seit Wochen darauf vorbereitet. Und jetzt sitzt du da und kannst mir nicht mal ein Jojo zuwerfen. Im antiken Museum sah ich neulich ein Jojo. Das offenbar die Römer schon hatten. Mit dem römische Kinder einst spielten, römische Kinderhände, der Fuß des Künstlers. Ich stellte mir vor, wie sie damit lachend durch die Straßen liefen oder im Atrium sich aufhielten, lachten. Es hat mich so gerührt. Am Tag, als ich meine Heimatstadt verlassen hatte, wurde diese Aufnahme gemacht. Nun hatte ich mich
22 Jahre danach in den Kopf gesetzt, alle Musiker, die auf der Aufnahme mitgespielt haben und die noch am Leben waren, ausfindig zu machen und zu besuchen. Gerade weil nie Kontakt bestand